Liebe Kinder, ich heiße euch herzlich willkommen bei der Kinderecke von Held Abschal. Schön, dass ihr eingeschaltet habt. Ich habe heute ein paar Witze für euch gebracht. Hört gerne zu. Lisa ist 6 und kriecht oft ganz früh morgens zu Mutti ins Bett und wird sehr früh munter. Schlaf wieder, Kind, es ist noch nicht hell genug, um zu reden, sagt die Mutti schläfrig. Lisa nach einer Weile ganz leise: Mutti, ist es hell genug, um zu flüstern? Die alte Dame bleibt auf der Straße stehen und beugt sich zu dem herzzerreißend schluchzenden Mädchen hinab. Aber du musst doch nicht weinen, versucht sie die Kleine zu trösten. Hör jetzt auf mit dem Weinen. Weißt du, Tränen und Weinen, das macht kleine Mädchen später hässlich. Das schluchzende Mädchen sah die freundliche alte Dame schiefend an. Da müssen sie aber, wie sie klein waren, eine Menge geheult haben. Haben dir meine Witze gefallen? Na dann kannst du gerne das Video liken und den Kanal abonnieren. Auf Wiedersehen, liebe Kinder!